Ich habe doch gar nichts bestellt. Ich aber, na endlich. Oh mein Gott, das ist ja riesig. Was ist denn das? Na, mein neuer DocSafer, mein Hundesitz, kannst du nicht lesen? Endlich Sicherheit, können wir ihn auspacken? Mega, oder? Ich muss zugeben, das Teil sieht gar nicht schlecht aus. Ja, und es hat super Funktionen. Es wird mit Isofix eingeklebt, hat einen Anschnaller und eine Reißverschlusskappe für doppelte Sicherheit. Los, schneller, ich möchte es sofort ausprobieren. Das alte Ding kommt weg, damit bin ich im Fußraum gelandet. Dass Sicherheit so luxuriös sein kann, jetzt überlebe ich auch deinen rasanten Fahrstil. Folgt uns für mehr lustige Alltagsmomente.